Hallo und willkommen beim Filmgemaunze. Ja, es wird mal wieder Zeit, dachte ich mir, für einen Film mit Eddie Murphy, weil der letzte Kolonne Süd auch hier auf dem Kanal schon etwas länger her ist und es gibt ja doch einige Filme, die man sich da anschauen könnte. Und heute werfen wir einen Blick auf Mündungsfeuer. Im Original mit dem Titel Gunsmoke, der hat übrigens auch überhaupt nichts zu tun mit der gleichnamigen Serie Gunsmoke mit Marshall Dillon, das ist ganz was anderes. Der Film ist von Universal Pictures aus dem Jahr 1953 mit einer Spielzeit von 79 Minuten und handelt von Matt Telford, einem Landräuber, der ja, das ganze Land, um das es hier quasi in dem Film geht, also um ein Tal an sich reißen will, aber es gibt wieder den üblichen einen Landbesitzer, der nicht verkaufen will, ein Dan Saxon. Und der will lieber versuchen, seine Viehherde auf den Markt zu treiben, um an die Eisenbahn zu verkaufen. Und naja, mit dem Erlös daraus könnte er eigentlich seine Hypothek abzahlen und damit wäre jegliches Druckmittel für Telford weg, um irgendwie an das Land zu kommen. Und deswegen heuert er dann Rap Kittredge an, einen Söldner, einen Revolverhelden, gespielt von Ollie Murphy, der eben Saxon davon abhalten soll. Nur, da kommt die Prämisse, dass Telford ihm nicht genug zahlt. Rap ist teuer und letztendlich verbündet sich Rap dann mit Dan Saxon und die treiben gemeinsam das Vieh dann eben zum Viehmarkt und Telford heuert neue Leute an, unter anderem einen Freund von Rap, Johnny Lake, und die sollen eben diesen Viehtrieb möglichst aufhalten, dass es eben nicht dazu kommt, dass Saxon, naja, an das Geld kommt. Das ist eigentlich so die Grundprämisse des Ganzen. Also es passiert natürlich noch rechts und links ein bisschen was, aber will ja nicht alles vorwegnehmen. Das Ganze basiert auf einem Roman Rough Shot von 1951 von Norman A. Fox, von dem immerhin 3 Romane verfilmt worden sind. Und wir haben es, wie gesagt, hier mit einem B-Western von Universal Pictures zu tun, der in Technicolor gedreht wurde. Das ist einer von vielen Filmen, die Eddie Murphy für Universal gedreht hat zwischen 1950 und 1964, bis er dann eben zu Columbia überwechselte. Ich habe schon in früheren Reviews das mal angebracht. Die Filme sind eigentlich immer, naja, gut, sie haben ein sehr enges Budget und hatten eben auch sehr engen Zeitplan, immer was die Dreharbeiten angeht. Und deswegen muss man auch sagen, dass die Leute, die hier dahinter stecken und es handwerklich wirklich gut umsetzen, die haben verstanden, wie man sowas inszenieren muss. Hier ist eben jede Sekunde von der Screentime entscheidend und wir haben auch jede Zeile Dialog, die ist nicht unnütz, die hat irgendeine Bedeutung und auch Figuren, die im ersten Akt hier in dem Film eingeführt werden, spielen dann am Ende des Films auch wirklich eine Rolle. Und ich muss sagen, mir geht es immer noch so, dass ich sage, das ist erfrischend zum modernen Kino, das man sieht mit seinen aufgeblähten 2 Stunden plus Filmen, wo das eben oft nicht der Fall ist, wo dann trotz der Spielzeit wieder irgendwelche Handlungsstränge nichts verlaufen, Charaktere kaum irgendwie auch nur den Hauch von irgendwas Charaktertiefe haben. Ja, also, ja, da würde ich mich jetzt nicht wieder drauf auslassen, das hat man schon an anderer Stelle. Es ist der zweite von 3 Filmen, die Eddie Murphy hier mit Susan Gabbard zusammen gedreht hat. Die anderen 2 waren Schuss in Neumexiko und Ritt mit dem Teufel. Und ebenso ist es hier, dass Regisseur Nathan Juran, das ist dessen zweiter Film, bei dem er für die Regie zuständig war. Und das ist einer von 3 Filmen, die er mit Eddie Murphy verbrochen hat. Die anderen waren eben dann noch 3 waren Verräter und Adlerschwinge. Und den Regisseur Nathan Duran könnte man durchaus von anderen Filmen eben außerhalb des Western-Genres kennen. Immerhin hat er auch Simbads 7. Reise zum Beispiel gedreht oder Mein Freund Harvey mit James Stewart. Nathan Duran, übrigens österreichisch gebürtig, unter dem Namen Nathan Herz, ist damals 1907 geboren in
in Bukowina in Österreich-Ungarn, das ist heutige Rumänien. Und bevor eben seine Familie 1912 ausgewandert ist, in die Vereinigten Staaten. Dort hat er dann eben eine Karriere angefangen, er zuerst als Szenenbildner, bevor er dann eben zur Regie übergewechselt ist. Ja, das Ganze, aber jetzt wieder zurück zum Film. Der Film ist wieder mal, wie gesagt, handwerklich sehr, sehr gut und schöne Bilder. Wir haben hier Big Bear Valley in San Bernardino National Forest. Das hatten wir ja schon ein paar Mal bei Western. Und das ist wieder hier durch Charles P. Boyle als Kameramann richtig gut eingefangen. Also da kann man wirklich nichts sagen. Das ist ein paar prächtige Bilder hier, die man sich anschauen kann. Audie Murphy wirkt in dem Film ein bisschen unrasierter, ein bisschen schmutziger, als man es von ihm kennt. Vielleicht ein bisschen, es arbeitet ein bisschen gegen das übliche jugendliche Image, das in den meisten Filmen irgendwie einfach mit sich trägt, das ihm ja oft auch vorgeworfen wurde. Aber hier ist zumindest so eine Anlehnung an ein bisschen was, naja, Dreckigeres. Den Charakter, den er spielt, das ist irgendwie so ein Revolverheld, dass er ihn nicht gern herumkommandieren lässt und der kommt auch mit einer gewissen faszinierenden Schleue daher, der eben nicht so ausgerichtet ist wie ein schießwütiger Revolverheld, sondern eher wie ein Charakter, der erstmal versucht, naja, ob es denn vielleicht auch eine andere Lösung, einen anderen Weg für Probleme gibt. Und ich denke mal, auch wenn er jetzt nicht der beste Darsteller ist, den Hollywood je hervorgebracht hat, dass er die Rolle relativ, naja, solide spielt, ja. Also das ist anständig und wie in den meisten seiner Filme habe ich ja schon ein paar Mal auch hier immer wieder mal so leicht gelobt, muss man mal sagen. Wie gesagt, keine Charakterschauspieler, aber für das Western-Genre, was er ja meistens bedient hat, hat er eigentlich immer gut abgeliefert. Ähm, Eine der ersten Szenen, die im Film vorkommen, darf er dann eben auch seine Fähigkeiten als Revolverheld, als Schütze eben gleich mal präsentieren. Und hier kann ich Ihnen nur sagen, an der Szene beim Aufpassen, die ist auch übrigens gut gefilmt. Und hier sieht man dann ganz deutlich, wieso Murphy neben Glenn Ford einer der schnellsten Schützen in Hollywood war. Also als Darsteller gibt es ja auch Unterschiede von der Schnelligkeit, wie schnell die Leute ihren Revolver ziehen konnten. Und wie gesagt, Audie Murphy ganz oben mit dabei hier eben auch. Ob das jetzt in seiner militärischen Ausbildung lag oder nicht, keine Ahnung, aber könnte vielleicht ein bisschen reingespielt haben, dass er das vielleicht naja, nutzen konnte. Ähm, Mündungsfeuer ist eigentlich ein weiterer, ziemlich solider und ordentlicher Film von Universal Pictures, an dem es kaum jetzt irgendwas auszusetzen gibt, wenn man mit dem Genre klarkommt, wenn man an dem Genre Interesse hat. Universal liefert hier eigentlich wieder die gewohnte Kost mit Audie Murphy ab. Und das ist von der Story jetzt natürlich jetzt nicht unbedingt originell, das sind die wenigsten von den Filmen, aber zumindest muss man auch hier sagen, dass der Film ein paar kleine Twists hat da drin. Nichts Weltbewegendes. Aber es ist genügend, um mal, okay, ja, man könnte vielleicht nicht unbedingt damit gerechnet haben. Ansonsten lobenswerterweise auch die Darsteller, muss ich sagen, die sind in ihren Rollen glaubwürdig präsentiert. Das ist auch ist nichts Hochgestochenes, aber es ist auf jeden Fall immer, es gibt auch ohne große Expositionen, die runtergeladen werden, die haben irgendwo einen Background und man versteht und wie ich auch sagte, jede Szene ist ja wichtig und auch Figuren, die früh eingeführt werden, haben später dann eine Bedeutung. Und das reicht, das ist okay. Und für einen Western muss es eigentlich auch nicht mehr sein. Es gibt natürlich mit Susan Gabbard die übliche Liebesgeschichte, aber die wird hier nicht überreizt, überstrapaziert. Die ist eigentlich auch wirklich anständig in die Story integriert und na, kann man nichts sagen. Also ist völlig okay. Zu den Schauspielern, Audie Murphy haben wir jetzt schon so oft erwähnt, Susan Gabbard als Rita Saxon, eben von dem Landbesitzer die Tochter und eben Love Interest von Audie Murphy, Paul Kelly als Dan Saxon, wir haben noch Charles Drake als Johnny Lake, einen Freund von Kid Reg, wir haben Jack Kelly als Curly Mather, der wiederum eben auch zusammen mit Audie Murphy in Colony Süd
Callum South zusammen gespielt hat. Und wir haben noch Donald Randolph als Matt Telford, diesen Landräuber, Bösewicht des Films. Der Film ist ja auch ganz klar zwischen Gut und Böse strukturiert, da gibt es jetzt keine Grauzonen oder irgendwas. Ja, und am Ende gebe ich dem Film hier an der Stelle dann gerne 6,5 von 10 möglichen Punkten. Das ist völlig in Ordnung für mich, was hier abgeliefert wurde. Ich denke mal, auf jeden Fall empfehlenswert für die üblichen Fans klassischer Western. Da kann man nicht viel falsch machen. Das ist mit den meisten Eddie Murphy-Filmen so. Aber es gibt, das habe ich auch schon mal erwähnt, es gibt natürlich noch ein paar Hochkaräter, ein paar sehr gute Filme mit Eddie Murphy. Aber zu denen kommen wir zu einem anderen Zeitpunkt und an einer anderen Stelle. In diesem Sinne wünsche ich euch jetzt eine gute Zeit. Schaut euch mal wieder einen netten Film an, vielleicht eben mit Eddie Murphy oder zumindest einmal einen schönen B-Western. Warum soll man den Filmen nicht auch mal eine Chance geben? Wir sehen uns bis zum nächsten Mal und ciao.